Moin, heute geht es daran, bei meinem 147er ein Problem zu lösen, was ich wirklich schon ewig habe und mich einfach nur nervt. Und zwar ist das eine ultra schwammige Schaltung. Wir versuchen heute die Schaltseile zu tauschen und ob das was wird, seht ihr im Video. Ich habe gehört, da gibt es so 3 Schrauben. Da schauen wir heute einmal nach. Dafür muss die komplette Abgasanlage ab. Bis vorne in den Motorraum rein. Unten ist noch eine. Hier muss irgendwo auch noch eine sein hier unten. Ich weiß nicht, ob die das ist. Oder die sieht so gut aus. Ich glaube, unten war noch ein Halter, oder? Ja, der hier. Aber wie ist der da dran? Dann kann ich wieder das Kabel hier raus. Und dann weg. Hä? Ich check's nicht. Wie ist denn das? So, jetzt haben wir alles hier lose, Handbremse ist losgedreht. Das Kabel machen wir noch hier weg. Und dann bin ich mal sehr gespannt. Ich hoffe, das geht alles ohne Probleme. Ich hoffe, das wird nicht so schwer. Vor allem bin ich jetzt hier bei einem Nachbar drüben.
Weil der hat eine Grube, bei mir wäre das absolut keine Möglichkeit gewesen, das da runter zu nehmen. Hier habe ich auch alles lose. Hier tue ich nochmal irgendwie so, dass die wenigstens nicht da reinrutschen, keine Ahnung. Ich kann mir nicht vorstellen, dass das da gleich runterkommt. Ich bin auf jeden Fall gespannt. Also wirklich kürzer hätte die Grube hier auch nicht sein dürfen und vor allen Dingen weniger Höhe hätte ich hier auch nicht haben dürfen, weil wäre jetzt hier eine Abgasanlage drin. Also ja, es wäre irgendwie gegangen, aber stehen kann ich auf jeden Fall nicht. Ich muss jetzt hier noch irgendwo, glaube ich, eine Schraube lösen. Da oder so. Ich habe keine Ahnung, weil ich muss halt, glaube ich, bis hier noch ungefähr was runternehmen. Ich habe keine Ahnung, wie die Scheiße funktionieren soll. Das kriege ich so doch dann nicht runter, oder? Ich mache jetzt erstmal die hier los. Dann habe ich hier ein bisschen Spiel, dass ich das absenken kann. Dann fehlen die hier noch und dann mal schauen. Ich hoffe jetzt einfach mal, dass diese 5 Schrauben oder was das sind, jetzt die letzten sind, weil sonst weiß ich auch nicht. Ich habe auch keine Ahnung, wie das mit dem Handbremsseil ist. Ich hoffe, das Ding klatscht mir gleich nicht komplett auf den Kopf. Nie im Leben hätte ich das Ding so mit normalen Wagen hier bei der Frau gezogen bekommen. Alter, ich hoffe so sehr, dass mir das Ding nicht auf den Kopf ballert. Es kann nicht sein, dass das Ding... Aber das ist nicht immer... Das gibt's nicht. Wir müssen noch irgendwo andere Schrauben rein. Das wird doch jetzt nicht nur da dran halten, oder? Hey, was ist draußen? Ich hab hier nicht mal Platz. Wie kriege ich das jetzt raus? Das hat schon ziemlich auf Spannung. Ne? Also, ich habe diese kleinen, die hätte ich nicht lösen müssen, die halten nämlich die Handbremse hier fest. Ist vielleicht aber ganz gut, weil dann habe ich da ein bisschen mehr Spiel. Ich muss noch gucken, mir ist gerade hier der Stein fast auf den Fuß gefallen, auch perfekt. Jetzt ist er mir aufs Knie gefallen. Ich muss gucken, wie ich das da raus, also raus ist easy. Ich muss gleich nur gucken, dass das richtig wieder reingeht dann. Okay, also ich habe jetzt hier von der Handbremse dieses T-Stück, was da oben hängt. Das war in dem Loch und in dieser Verzahnung, da keine Ahnung wie das, in diesem Haken. Und das habe ich losgemacht und jetzt kann ich das hier auch komplett rausnehmen. Ich habe versucht, das hier an der Handbremse schon loszuschrauben, aber das war dumm. Jetzt kann ich das wahrscheinlich hier auch so. Und jetzt habe ich das Ding hier vom ganzen Auto getrennt. Jetzt muss ich nur gucken, wie ich das hier runterbekomme. Ich versuche jetzt irgendwie diese ganze Konstruktion hier zusätzlich nochmal runterzuheben. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das ist draußen, Alter. Und unten. Was für ein Krampf. Das ist draußen. Ich glaube, ich schraube die danach lieber fest. Kann ich auf Nummer sicher gehen. Ich mache den jetzt einmal wieder drauf. Sieht das bei mir überhaupt gleich aus? Ist jetzt die Frage. Also hier sieht man schon auf jeden Fall. Das sieht fast wie Papier aus. So ein bisschen Abnutzung sieht man auf jeden Fall. Hier auch, aber das sieht auch irgendwie fast wie so Styropor oder so ein Scheiß aus. Ich habe keine Ahnung, wo da, also das sieht am ehesten aus wie das hier. Aber hier ist ja nichts so, wisst ihr, wie ich meine? Also
Da ist ja legit nichts, was ich hier irgendwie trennen kann und dann abmachen und da rein. Warum auch immer sind bei den neuen ist nicht einer durchgehend blau, sondern sind die vertauscht. Keine Ahnung, wer sich das ausgedacht hat. Die 1000 besser von ohne Chance. Immerhin geht das einfach. Also hier, das war kompletter Krampf. Wirklich, wie kann man denn? If it's business, call me sir. Boots on, money call, and I get to it first. Ride my wave, you must really like to surf. If you can hunt it, you can hear the buddy. Watch me get to work. I'm a upstate, baby. Ich weiß nicht wie, aber ich muss irgendwie das hier, das ganze Ding, da hochkriegen und auf das Brett legen. Ich weiß nicht, ob ich das Brett wirklich bewegen kann, nicht so richtig. Da müssen wir Unterbodenschutz draufknallen. Die muss ich noch dran nehmen. Oh Gott, das wird was. Ich sehe nichts. Junge! Wohin? Oh mein Gott. Es ist irgendwie um. Ich müsste noch weiter nach hinten eigentlich. Wie soll ich die da reinbekommen? Die sind ja so auf Spannung. Kann halt nicht noch weiter zurück mit dem Ding. Wie soll das gehen? Das ist doch scheißegal, was ich hier ist, oder? Also. Das erste Kabel ist drin, ich weiß noch nicht, wo dieser Abstand hin muss. Oh mein Gott.
Ich hatte jetzt wirklich alles bestimmt zum 3. Mal dran, vor allem die Handbremse ist alleine geisteskrank Krampf. Dann hatte ich noch einmal Hitzeschutzblech vergessen, auf beiden Seiten. Und jetzt muss alles nochmal runter, weil ich dann gestern, also es ist ein neuer Kraftplatz, ich bin dann gestern hier aus der Grube rausgegangen. Liegt die Scheiße noch hier. Ey, wirklich. Und ich hatte noch kurz so einen Funken Hoffnung, dass man das von oben irgendwie noch da dran bekommt. Ey, ich hab so keinen Bock mehr. Vor allem das ist auch immer so ein Krampf mit dem Brett hier hinlegen und dann weg. Und das, ich weiß jetzt nicht, ob ich das nochmal runter machen muss. Ich hoffe nicht. Als ich das Hitzeschutzblech dran gemacht habe, das Ding, in dem ich nur eine Schraube von der Handbremse da noch fest hatte, aber war trotzdem Abfuck so, weißt du, du musst halt alles wieder lösen, alles wieder ab und so. Wie im Leben krieg ich das da oben drüber. Warum ist das überhaupt so? Warum ist das so schwerer? Okay, weil das da nicht drauf hängt. Kabelbinder. So, ich habe jetzt hier Kabelbinder durch und hier. Ich hoffe, das reicht erstmal. Du weißt so, weil ich muss ja auch gleich wieder loskriegen und da sind nicht überall Löcher nebeneinander. Und hier wollte ich hier reinschrauben. Ach, das wird was. Hallo? Mann, jetzt sind hier Kratzer drin. Und sie drauf. Also ich hatte wirklich Struggle hier mit dem habe ich immer noch Struggle. Ich habe jetzt zumindest bei dem eine Lösung gefunden. Und zwar habe ich, wie man an meinem Schraubendreher eventuell erkennen kann, der ist ein bisschen krumm gebogen. Ich bin hier zwischen, habe den nach vorne gehebelt, sodass dieser etwas größere Ring, der dahinter ist, dass der in diesem Übergang hier ist. Also der hier muss hier drin sein wahrscheinlich, also so war es bei dem anderen zumindest. Und dann kann hier auch die Klammer drauf. Das versuche ich jetzt. Nee, bei dem tut sich halt gar nichts, leider. Scheiße. Die rechte Seite irgendwie schon, aber die linke nicht so. Ich versuche mal weiter. So, jetzt sind wir soweit. Endlich kann der Cut rein. Danach kann Mittel- und Vorschalldämpfer rein. Und dann kann endlich der Endschalldämpfer rein. Ich hoffe, das war's dann auch. Ich muss jetzt danach noch oben was festmachen, aber ich glaube, das sollte alles passen. Hoffe ich mal. Ich muss dann noch im Motorraum auch alles festmachen, aber ja. Da ist ja noch ein Bild. Oh.
Oh mein Gott. Ich habe jetzt gerade nochmal, weil ich jetzt den Wagen schon ein bisschen gefahren bin, mit den neuen Schaltseilen. Dieser gelbe Clip war lose. Das hat dazu geführt, dass die Schaltung komplettes Spiel hatte. Also wirklich gefühlt von hier bis hier, und ich habe da drin rumgerührt bis zum geht nicht mehr. Das war teilweise, hätte erster, hätte aber auch dritter Gang sein können, so wie die stand, und du konntest, also jetzt ist es nicht mehr so, jetzt ist wieder, wobei das ist schon ein bisschen raus jetzt wieder. Ich muss irgendwie gucken, dass ich diesen Clip da vernünftig festkriege, weil das, also ich habe jetzt gecheckt, der hat sich einfach gelöst und das lag da dran. Jetzt, ja, jetzt wieder ein bisschen weich, aber nicht ganz so weich wie vorher. Ich muss den jetzt einfach, ich mache den einfach mit Panzerband fest. Der ist so auch nicht rausgefallen. Dann sollte der mit Panzerband noch weniger rausfallen. Mal schauen. Ich bin jetzt gestern ungefähr 400 Kilometer mit dem Wagen gefahren und die Schaltung ist wirklich perfekt jetzt. Also 1000-mal besser als vorher. Es hat sich auf jeden Fall gelohnt, da nochmal nachzuschauen. Das vorher war einfach echt nervig, auch wenn die Arbeit mit den Schaltzügen ein bisschen nervig war. Und ich bin jetzt gespannt, ob das so auch mit dem Panzerband jetzt hält. Wir werden es sehen, aber ansonsten muss ich den einfach dann nochmal neu draufstecken. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Liked und abonniert gerne und dann sehen wir uns im nächsten Video wieder.